Stelle dich aufrecht an den Anfang deiner Matte. Strecke mit der nächsten Einatmung deine Arme parallel nach oben und beuge gleichzeitig deine Knie, die kraftvolle Haltung. Ausatmen, tauche mit geradem Rücken nach unten, stehende Vorwärtsbeuge. Ein rechten Fuß nach hinten, senke dein Knie. Atem anhalten, linken Fuß nach hinten. Aus, senke Körper und Stirn zum Boden. Ein, hebe deinen Oberkörper. Aus, stelle die Zehen auf und drücke dein Gesäß zum Himmel, in den herabschauenden Hund. Adho Mukha Svanasana. Deine Arme sind ganz gestreckt, deine Fersen ziehen Richtung Boden. Schiebe dein Steißbein nach oben und hinten und atme tief. Adho Mukha Svanasana entlastet die Lendenwirbelsäule und dehnt die Beinmuskulatur. Ein, strecke deinen rechten Fuß zum Himmel, aus, bringe ihn zwischen deine Hände. Ein, linken Fuß nach vorne, aus, stehende Vorwärtsbeuge. Ein, die kraftvolle Haltung, Utkatasana. Komme ganz nach oben, aus, zeichne einen weiten Kreis und senke die Arme. Und nun links, einatmen, Utkatasana. Aus, gleite aus der Hüfte heraus zur Erde. Stehende Vorwärtsbeuge. Ein linken Fuß nach hinten, Sprinter. Atem anhalten, dein Körper bildet eine Gerade. Aus, gleite zum Boden. Ein heraufschauender Hund. Aus, herabschauender Hund. Adho Mukha Svanasana. Presse die Mittelfinger kräftig in die Matte. Fersen ziehen zum Boden. Kopf, Kiefer und Nacken sind ganz entspannt. Atme tief und versuche mit jeder Ausatmung deine Fersen weiter zur Matte gleiten zu lassen. Ein, strecke dein linkes Bein zum Himmel, aus, bringe deinen linken Fuß zwischen deine Hände. Ein, jetzt auch den rechten Fuß nach vorne, aus, stehende Vorwärtsbeuge. Ein, Utkatasana, strecke dich nach oben, aus, senke deine Arme, schließe deine Augen. Und bringe deine Aufmerksamkeit zu deiner Atmung.